FIPS Ein kleiner Hund mit Namen Fips erhielt vom Onkel einen Schlips aus gelb und roter Seide. Die Tante aber hat, o denkt, ihm noch ein Glöcklein drangehängt zur Aug- und Ohrenweide. Hai, war der kleine Hund da stolz, das merkt sogar der Kaufmann Scholz im Hause gegenüber. Den grüßte FIPS sonst mit dem Schwanz, jetzt ging er voller Hoffart ganz an seiner Tür vorüber.